Dein Antlitz Dein Antlitz war mit Träumen ganz beladen. Ich schwieg und sah dich an mit stummen Beben. Wie stieg das auf, dass ich mich einmal schon in früheren Nächten völlig hingegeben, dem Mond und dem zu viel geliebten Tal, wo auf den leeren Hängen auseinander die magern Bäume standen und dazwischen die niedern kleinen Nebelwolken gingen und durch die Stille hin, die immer frischen und immer fremden silberweißen Wasser der Fluss hinrauschen ließ, wie stieg das auf, wie stieg das auf, denn allen diesen Dingen und ihrer Schönheit, die unfruchtbar war, hingab ich mich in großer Sehnsucht ganz, wie jetzt für das Anschauen von deinem Haar und zwischen deinen Liedern diesen Glanz. und zwischen den Liedern diesen Glanz. Und zwischen den Liedern diesen Glanz. Untertitelung des ZDF, 2020